Am Brunnen vor dem Tore, da steht ein Lindenbaum. Einen schönen guten Tag zu einer neuen Folge von Heimat und Freiheitslieder hier auf Lebensart. Diesmal geht es um das Lied Am Brunnen vor dem Tore oder auch bekannt unter Der Lindenbaum. Der Schöpfer dieses eigentlichen Gedichts war Wilhelm Müller, der auch dementsprechend Dichter war aus Deutschland. Und er hat das in einem Band von Taschenbüchern bzw. von einem Taschenbuch als Wanderlieder, aber auch in ein Gedicht Zyklus eingebettet. Der ganze Gedichtzyklus nannte sich dann Die Winterreise. Ein paar kurze Worte zu Müller selbst. Müller selbst ist 1812 Student geworden und wie viele in seinem Jahrgang meldete er sich 1813 freiwillig, um an den Befreiungskriegen gegen Napoleon beizuwohnen bzw. da mitzustreiten, um die Unabhängigkeit seines Vaterlandes bzw. seiner Heimat wiederzuerlangen. Nach den Befreiungskriegen brachte er dann aber auch verschiedene neue Gedichte bzw. Lieder heraus, die sehr gesellschaftskritisch waren. Das waren auch alles Volkslieder. Später hat er sich dann unter dem Namen Griechenmüller bekannt gemacht, denn er hat sehr an der Unabhängigkeit Griechenlands mitgestritten in schöpferischer Kraft, also die Unabhängigkeit Griechenlands gegen die Türken. Vertont hat es dann erstmalig der bekannte österreichische Komponist Franz Schubert, der sich den Gedichtband Die Winterreise zum Anlass nahm, diese komplett im Klassischen neu bzw. erstmalig zu vertonen. Zum eigentlichen Volkslied bzw. zu dem Lied, was wir heute in der Form kennen, hat es aber der bekannte Komponist und Musikpädagoge Friedrich Silcher gemacht gehabt. Er hat es neu vertont, hat Schuberts Variante überarbeitet und hat das daraus gemacht, was wir heute daraus kennen. Viele fragen sich jetzt, wo ist denn dieser Brunnen vor dem Tore bzw. der Lindenbaum? Dieser Lindenbaum bzw. dieser Brunnen, von dem gesungen bzw. der gedichtet wurde, befindet sich in Allendorf im Werra-Meißner-Kreis. Die drei wesentlichen Kerne dieses Gedichts bzw. dieses Liedes befassen einmal natürlich den Brunnen, den Lindenbaum, aber auch das Wandern als solches. Das Wasser stand in dieser Zeit, wo das Gedicht entstanden ist, für Erneuerung, für neue Sachen, für das Wasser des ewigen Lebens. Das sind so die Metaphern, die für den Brunnen standen. Der Lindenbaum stand schon damals für Liebe und das Wandern steht dafür oder stand dafür, dass man sich selbst findet, also eine Selbstfindung. Auf diesen drei Metaphern bzw. auf diesen drei Symbolen baut das ganze Gedicht auf und der ganze Gedichtband, der ein Wandergedichtband ist im klassischen Sinne, ist das, worauf der Dichter hier hinaus wollte. Sprich, er wollte sich, seine Liebe und auch natürlich das ewige Leben bzw. eine Erneuerung finden. Das ist das, worauf das ganze Gedicht und dieses Lied anspielt. Ich wünsche euch nun viel Spaß bei dieser Vertonung des Liedes. Diesmal von meinem guten Freund Dominik, der hat das Ganze eingespielt. Das jetzt gleich im Anschluss. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Verbreitet das Video vor allem, teilt es, abonniert den Kanal, aktiviert die Glocke vor allem auch, dass ihr immer Bescheid bekommt und wisst, wann ein neues Video rauskommt. Und wir sehen uns bei den nächsten Videos. Nun viel Spaß mit Dominik. Brunnen vor dem Tore, da steht ein Lindenbaum. Ich träumt in seinem Schatten so manchen süßen Traum. Ich schnitt in seine Rinde so manches liebe Wort. Es zog in Freude und Leiden zu ihm mich immer fort. Zu ihm mich immer fort. Ich muss doch heute wandern vorbei in tiefer Nacht. Da hab ich noch im Dunkeln die Augen zugemacht und seine Zweige rauschten, als riefen sie zu mir: Komm her zu mir, Geselle, hier findest du deine Ruhe, hier findest du deine Ruhe. Thank you.
kalte Winde bliesen mir grad ins Gesicht. Der Hut flog mir vom Kopfe, ich wendete mich nicht. Nun bin ich manche Stunde fern von jenem Mord. Und immer hör ich's rauschen, du fändest Ruhe dort. Du fändest Ruhe dort. Am Brunnen vor dem Tore, da steht ein Lindenbaum. Ich träumt in seinem Schatten so manchen süßen Traum. Ich schnitt in seine Rinde so manches liebe Wort. Es zog in Freude und Leide zu ihm mich immer fort. Zu ihm